Hermann Hesse in Sand geschrieben Dass das Schöne und Berückende nur ein Hauch und Schauer sei, Dass das köstliche Entzückende Holde ohne Dauer sei. Wolke, Blumen, Seifenblase, Feuerwerk und Kinderlachen, Frauenblick im Spiegelglase und viel andere wunderbare Sachen, Dass sie kaum entdeckt vergehen, nur von Augenblickes Dauer, Nur ein Duft und Windeswehen, ach, wir wissen es mit Trauer. Und das dauerhafte Starre ist uns nicht so innig teuer, Edelstein mit kühlem Feuer, glänzend schwere Goldesbarre, Selbst die Sterne nicht zu zählen, bleiben fern und fremd. Sie gleichen uns Vergänglichen nicht, erreichen nicht das Innerste der Seelen. Nein, es scheint, dass innigst schöne Liebenswerte im Verderben zugeneigt, Stets nah am Sterben. Und das Köstlichste, die Töne der Musik, die im Entstehen schon enteilen, schon vergehen, Sind nur Wehen, Strömen, Jagen und umweht von leiser Trauer, Denn auch nicht auf Herzschlagsdauer lassen sie sich halten, bannen. Ton um Ton, kaum angeschlagen, schwindet schon und rennt von dannen. So ist unser Herz dem Flüchtigen, ist dem Fließenden, Dem Leben treu und brüderlich ergeben, nicht dem Festen, Dauertüchtigen. Bald ermüdet uns das Bleibende, Fels und Sternwelt und Juwelen, Uns in ewigem Wandel treibende Wind- und Seifenblasenseelen, Zeitvermehlte, Dauerlose, denen Tau am Blatt der Rose, Denen eines Vogels werben, eines Wolkenspieles sterben, Schneegeflimmer, Regenbogen, Falter schon hinweggeflogen, Denen eines Lächelns läuten, das uns im Vorübergehen kaum gestreift, Ein Fest bedeuten oder wehtun kann. Wir lieben, was uns gleich ist Und verstehen, was der Wind in Sand geschrieben.